Ja, hallo ihr Lieben, hier kommt das große Blatt für das Element Luft. Also die Sternzeichen wieder Löwe und Schütze. Und wir gucken uns an Highlights fürs Jetzt oder Warnungen oder auch Unvorhergesehenes. Ich bin gespannt, was ich euch mitteilen darf. Guckt mal, euch zeigt sich hier schon bei den ersten zwei Karten, dass ihr hier in Kürze mit Veränderungen rechnen dürft, die euren Alltag beflügeln, wo ihr euch neue Türen öffnen könnt und wo euch hier mit Sicherheit irgendein Erfolg zugutekommt. Mit dem Klee haben wir aus dem hebräischen Alphabet die Zahl 2. Also wir sind dabei, etwas entstehen zu lassen, etwas manifestiert sich. Die kurzen Wege, der Erfolg gleich mal zentral hier zu sehen. Ihr dürft ja auch mit guten Nachrichten rechnen, denn der Klee liegt im Hause des Reiters drin. Ja, Unvorhergesehenes kann sein, dass ihr vielleicht so kleinere Schnitte macht im Leben, dass ihr was weglasst, dass ihr plötzlich sagt, okay, in die und die Richtung möchte ich nicht mehr mitfahren. Ihr arbeitet sehr an dem Thema Vitalität, das heißt, ihr macht diese Schnitte, die dafür wichtig sind, dass ihr euch geerdet fühlt. Es kann sein, dass euch eure Vitalität ein bisschen im Weg steht. Das heißt, vielleicht habt ihr nicht so richtig die Kraft oder die Ausdauer im Moment. Oder das sind immer wieder Hindernisse. Und genau da geht es jetzt dran. Ihr versucht wegzulassen, was nicht mehr nötig ist. Oder auch diese Berge, die es hier gibt, die Hindernisse, die umgangen werden dürfen, so zu beschneiden, dass sie euch kürzere Wege mitbringen und Richtungswechsel in jegliche Richtung. Für die einen oder anderen ist es so, das ist jetzt so ein bisschen unangenehm. Aber wir gucken ja auch nach, was kommt unvorhergesehen. Und da kann schon sein, dass euch das ein oder andere Geheimnis an die Ohren kommt. Das heißt, ihr erfahrt irgendetwas, damit hättet ihr nicht gerechnet. Eine Lüge kommt raus, etwas, was im Verborgenen war, öffnet sich. Das mag vielleicht für den Moment unangenehm sein, aber es wird für euch eben so gewinnbringend sein, dass ihr aus dieser Erkenntnis genau raus euch verkürzt, euch neue Wege aussucht, einen bestimmten Weg auch nicht mehr geht. Das ist jetzt auch sehr speziell, aber ich finde es wiederum sehr cool. Ihr versteht hier, welche Gespräche euch Aufregung bringen, welche Gespräche euch in euch auch vielleicht ein bisschen Aggression auslösen, wo ihr genervt seid, wo ihr satt habt, irgendwas immer wieder zu hören, was sich so ja nicht richtig anfühlt oder wo ihr denkt, ich bin jetzt hier nicht immer nur Ohr für die anderen, sondern hier geht es eher darum, zu sagen, hier investiere ich nicht mehr in irgendwelche Kommunikation, weil sie mich eher hindert als weiterbringt. Ne? Da versteht man, was braucht noch meinen Kommentar und was nicht. Hier kriegen wir gleich die Bestätigung. Im Hause der Neubeginne liegt hier das Thema Weg, Möglichkeit, Entscheidung. Optionen, die ihr nutzen könnt, Hindernisse, die weggenagt werden, die kommen hier nicht so viel von außen, sondern da entscheidet ihr euch bewusst selber dafür. Hier geht es sehr viel darum, na, ich nenne es mal, das zu leisten, was ihr auch könnt und nicht über die Verhältnisse zu leben oder sich kaputt zu machen für irgendwas, das nichts einbringt. Die Chancen, die hier liegen, die ermöglichen, es sind mehrere,
ja, wie soll ich sagen, ausgetretene Schuhe nicht mehr anzuziehen, keinen Schuh anzuziehen, der euch nicht mehr passt. Und das kommen hier gute Möglichkeiten, Möglichkeiten wie ein Geschenk. Das kann in Form von einem Vertrag sein, von einer bestimmten Kommunikation. Das kann hier auch im Austausch sein mit einer Behörde der Ämter der Gesundheit, also Rententräger, Krankenkassen, irgendwas, ne? Dass ihr da eine Möglichkeit kriegt, eine Zusage, eine Wende. Ihr habt hier sehr gute Chancen im ganzen vertraglichen, verbindlichen Bereich etwas in eine Richtung zu beamen, wo ihr eure ganze Größe leben könnt, ohne Kraft zu verschwenden, wo es etwas verbindlicher wird, wo ihr Misstrauen gegen Vertrauen tauschen könnt. Es geht bei euch sehr viel um unausgesprochene Dinge auch, ne? Das, was hier an die Oberfläche kommt, das kann auch euch selber gehören. Also zum Beispiel, dass ihr euch mal verbal entledigt, was ihr schon lange nicht mehr gesagt habt oder wo ihr gedacht habt, ich sage da lieber nichts. Da ist man gereizt und blub kommt es raus, aber am Ende hilft es euch, ne? Veränderungen, die euch ermöglichen, ein neues Kapitel zu öffnen, hier auch mit Personen. Es kann hier eine Figur sein, die als Vorgesetzter auftritt, die euch hier eine Vertragsveränderung mitbringt oder an sich eine Veränderung im beruflichen Bereich überhaupt, wo ihr euch rausnehmen könnt, wo die Belastungen weniger werden. Speziell kann jetzt hier ein Thema für euch sein, dass ihr hinterfragt, Geheimnisse im Liebesleben, Vertrauen, das gebrochen wurde, etwas fühlt sich nicht rund oder stimmig an. Es geht um Treue, es geht um Loyalität, es geht um Liebe und Freundschaft. Und es geht speziell auch darum, habe ich das Gefühl, bei ein oder anderem denkt immer dran, das ist kollektiv. Ich kann hier nur lesen, was sich im Kollektiv zeigt für euer Element. Dass ihr Treue hinterfragt, dass ihr Loyalität hinterfragt, dass ihr tatsächlich, es kann hier um das Aufdecken auch von Dingen sein, die im Verborgenen liegen, das euch irgendwie nicht schmeckt und ihr empfindet es so als Hemmschuh, etwas, was euch hindert, euren Weg zu gehen, was mit eurem Gegenüber zu tun hat. Wir haben, und das ist jetzt sehr speziell für euch, ihr lieben Luftis, wir haben hier im Hause der Entscheidungen das Karma-Kreuz drin. Hier spielen viele Personen mit, ne? Das kann euer Gegenüber sein, das können eure Freunde und Arbeitskollegen sein, das können auch eure eigenen Kinder sein. Ich habe das Gefühl, dass ihr aufgefordert seid, euren eigenen Weg zu gehen, es nicht immer allen recht zu machen, sondern hauptsächlich mal euch selbst. Vielleicht habt ihr auch Konkurrenzthemen, ja? Das kann jetzt hier die Verbundenheit sein zur Familie oder zu neuen Partnern, die vielleicht schon irgendwo da sind. Geht natürlich speziell auch an die Getrennten hier. Es geht darum, es nicht allen recht machen zu wollen und für sich selber etwas zu manifestieren, das eine Herzensangelegenheit ist. Vor euch liegen hier karmische Ritte, da wo er stagniert. Ich sage mit Absicht Ritte, weil das ist ja nicht so einfach, ne? Für sich selber einzustehen und verbindlich zu bleiben, zu lieben, aber nicht sich herzugeben, mit Geheimnissen umzugehen, die dann plötzlich an die Oberfläche kommen, ohne sich so stark verletzt zu fühlen. Aber ich habe hier das Gefühl, du möchtest ausbrechen, du möchtest einen anderen Weg wählen. Du möchtest irgendein Kreuz, was dir hier im verbindlichen Bereich immer wieder begegnet, sei es auf der Arbeit oder in der Beziehung, etwas, was sich nach Verstrickung anfühlt, auflösen, ne? Aufdecken, auflösen. Guck mal, hier liegt im Haus der Verträge, der Beziehung, der Verbindlichkeit
bei allem, was dir am Herzen liegt. Ich habe hier speziell, ich sage es jetzt nochmal, hier ist das Haus, hier liegt der Baum drin. Es geht um alles, was dir Wachstum einbringt. Es geht aber auch um Korrespondenzen mit den Ämtern der Gesundheit, der Rententräger, der Krankenkassen, der Ärzten zum Beispiel. Also alles, wo du für deine eigene Vitalität aufstehst, etwas für dich tun kannst und dann im verbindlichen Bereich das auch klärst. Hier liegen für die Verträge, für die Verbindlichkeiten, für alles, was dir hier neu aufgehen soll, auch gute Tendenzen für kurze Wege. Also das ist nichts Langes, was sich hier zeigt. Das ist schon sehr im Entstehen, im Jetzt. Denkt an die 2, an das Entstehen lassen. Und das sind natürlich hier die besten Qualitäten mit der Sonne im Haus des Ringes drin. Hier geht es speziell auch darum, Dinge mit dem Gegenüber ans Licht zu bringen, aufzuklären, Frieden zu schließen mit etwas, wo du dein Schwert erhoben hast, und durch diesen Kampf hast du dich dir und deinem Leben dann aber auch selber in den Weg gestellt. Und es geht um ganz großen Umbruch hier für dich, bei allem, was dir Neubeginn, Chance, Frieden in dein Leben bringt. Also ihr seid richtig so in der Stimmung, euch um euch zu drehen. Veränderungen liegen hier im Haus der Sonne drin, verbunden mit einem Umbruch, das auch das Familiensystem mit betrifft. Und deine eigene Verbindlichkeit und die vom Außen. Wie sieht man dich? Wie nimmt man dich wahr? Diese Veränderungen liegen bei dir hier speziell auch im finanziellen Bereich dran. Es geht hier da auch um das Geld von Personen in deinem Umfeld. Auch da vielleicht, dass du sagst, hier, ich investiere mal hauptsächlich in mich. Die Geldkarte liegt hier im Hause des Mondes drin. Das heißt, noch ist die Energie sehr schwankend. Das, was hier entstehen soll, das mag vielleicht noch nicht ganz greifbar sein. Aber da wir oben hier den Klee haben und die Korrespondenz dazu und die positiven Veränderungen, ist es schon am Entstehen. Hier kommt eine Doppeldeutung. Wir haben hier im Haus des Geldes den Mond drin. Das ist zwar einsteils auch die Intuition, das Gefühl von Erfolg, aber andererseits eben auch das in Phasen verlaufen. Manchmal habe ich so viel, manchmal habe ich so viel. Und hier speziell kann es wirklich davon kommen, dass ihr irgendwie, dass euch eure Vitalität im Weg steht, das zu investieren, dass es brauchen würde, ja. So, dann habe ich hier den häuslichen Bereich im Hause der Sicherheit drin. Das heißt, hier verbunden auch in der Spiegelung mit dem Anker, der dir eine gewisse Stabilität gibt. Aber es scheint hier auch sehr um die Finanzen, um das Thema Haus, Häuslichkeit, Umgebung, Umfeld zu gehen. Und ein Bereich auch, wo du eventuell über den Beruf hier aufgezeigt kriegst, dass du etwas veränderst. Das Berufliche könnte hier ein bisschen Stress machen, Nervosität mitbringen, emotionales Chaos irgendwie, aber trotz allem hier auch eine Aufklärung, ne? Ich habe hier dieses Stressige, das weniger wird. Hier den Schnitt, den man eventuell im Beruflichen macht. Der Schnitt heißt nicht immer, dass man etwas komplett wegnimmt. Das kann auch nur verkürzen. Hier verbunden dann auch mit einer Bürde, die für dich weniger wird, mit einer Möglichkeit, sich neu zu entscheiden, etwas in die Klarheit zu bringen, hier auch auf stabilem Weg. Für einen oder anderen kann es auch sein, dass sie von zu Hause oder im Umfeld mehr arbeiten. Was hier sehr auffallend ist, sind die Stabilitätsthemen.
Es geht sehr viel um, wie geht es weiter, wo hole ich die nächste Ernte rein. Dann denkt dran, hier liegt die Sonne im Haus des Ringes drin. Hier verbunden auch in der Spiegelung mit den Fischen. Okay, ihr Lieben, wir nehmen noch, was nehmen wir noch? Eine Krafttierbotschaft für euch. Spannend. Hier ist mir der Salamander rausgefallen. Aus den Karten fällt eigentlich höchst selten was raus, weil die immer schwer zum Springen lassen. Und wir gucken mal, da haben wir die Feuerkraft. Ich meine, es ist euer Element, ne? Ich habe Luft gesagt, ich meine aber Feuer, ne? Element Feuer, Sternzeichen, wieder Schütze und Löwe. Ich habe, glaube ich, vorher einmal Luft gesagt, meine ich aber nicht. Kann mal passieren. Okay, und der Salamander bringt dir hier die Botschaft. Lass zu, dass das geistige Feuer deines Herzens dich frei macht, dass das Alte verbrannt wird, dass das Neue Platz zum Atmen kriegt. Und lass auch dein eigenes Licht hier in die Welt reinleuchten. Also das, was du kannst, das, was du bist. Hier wird auch nochmal daran erinnert, das Feuer in dir ist allzeit da. Also hier auch die Lebensenergie, wenn du dich gerade platt oder erschöpft fühlst. Also man kommt an diese Energie auch wieder dran. Die geht nicht kaputt, die ist unzerstörbar. Und mit dem Salamander an deiner Seite solltest du dich mit der Elementarkraft auch des Feuers beschäftigen. Ne? Hier ist es auch so, dass wenn du spürst, dass du für etwas brennst förmlich, ne? Dass dich dein Herz da nicht trügt, sondern dir etwas aufzeigt. Und hier geht es auch darum, zu regenerieren, erneuern, Inspiration zu finden, Ansammlung vergangener Erfahrungen, die jetzt nicht mehr dienlich sind, verbrennen sprichwörtlich und lösen wieder so ein reinigendes Feuer aus. Loslassen, vergeben, verzeihen, werden hier das Leid auch verringern. Du schaffst hier komplett Platz für Neues und es ist auch wichtig, immer wieder Altes loszulassen. Wir häufen ja jeden Tag wieder was auf, was irgendwann alt wird. Und es geht bei dir darum, dass du unbeschwert weitergehen kannst. Kläre nochmal auch deine Bereitschaft, inwiefern du bereit bist, die Dinge wirklich gehen zu lassen. Und du kannst natürlich auch die violette Flamme benutzen in Gedanken, um zu reinigen und zu transformieren. Gut, ihr Lieben, ich drücke euch, bis bald.